Hallo Leute, euer Game Exchange zurück am Start in der Offseason jetzt 2018. Was heute passieren wird: Die Bears beendeten die Saison auf dem letzten Platz in der NFC North. 8-7-1 sind allerdings trotzdem eine Verbesserung des Records von der ersten Saison, die wir hier hatten. Natürlich mit einem guten Start am Mitchell Trubisky. 3795 Yards, 21 Touchdowns, 21 Interceptions, 60%, 82.3 Pass Rating bei 3. Anfang extrem akkurat. Länger die Saison ging, sein Spiel wurde immer wie schlechter und man sieht es auch bei den Interceptions. Alles ging ein bisschen bei Touchdowns so nach unten. Diesen Statistiken hier sehen wir natürlich extrem gute Spiele dabei, vor allem auch am Anfang. Nur auch sehr viele schlechte, 4 Interceptions, 3, 2, 2, 2, 2, 2. Die Bears, sie sind sicherlich nicht auf der Suche nach einem neuen QB1, doch ich denke, für uns wäre es eine Möglichkeit, vor allem den Backup hier zu adressieren. Glaube ich relativ früh im Draft, Runde 2 oder 3. Dann beim letzten Spiel startete James Robinson mit 355 Yards. Ich denke mal, er wird keine Option sein. Jake Rudock auch nicht wirklich. Also wir brauchen wirklich einen zweiten QB. Dann John Howard wieder mit 1000 Yards, 158, 1009 Yards, 6.4 bei 5 Rushing Scores, 5 Fumbles sind auch extrem viel. Bei ihm ist halt wirklich das Problem, er spielt nicht alle 16 Saisonspiele. Das hat man jetzt gesehen. Natürlich, auch wenn er fit war mit Aaron Jones, war da ein komfortabler zweiter Running Back im Spiel. Darum hat man auch mehr Rotation, darum auch weniger Attempts für ihn, dafür eine höhere Produktivität. Nur er spielte wieder mal nicht alle 16 Saisonspiele, sondern nämlich nur 1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dann denke ich, mit Aaron Jones hatte man einen sehr jungen Spieler geholt von den Packers, er mit 3 Touchdowns. Sehr schön, auch Tariq Cohen, fast 6 Yards pro Lauf, extrem gut. Dann Danny Woodhead eigentlich ein Non-Factor. Receiving haben wir mit nicht einmal 50 Catches Cameron Meredith, er auch mit 917 Yards und 5 Scores. Er ja auf der Suche nach einem neuen Vertrag und ich denke, es wird eine spannende Entscheidung sein, weil seine Produktivität war nicht wirklich da. Allerdings, man kann einen Receiver mit seiner Qualität natürlich nicht einfach so ersetzen, nur 100 Yard Spiel. Darum wird es nachher spannend sein, was sein Price Tag hier sein wird. Wir hatten Jerron Brown, der sehr gut gespielt hat hier als zweiter Receiver, er ein bisschen älter. Cooper Kupp im Slot, definitiv eine gute Option. Nur fand ich, dass TJ Hillard hier in nur 321 Snaps 22 Yards pro Catch von Beth Cookman unglaublich spielte. Seine Hände sind ein bisschen verbesserungswürdig, allerdings hat er mehr Speed. John Howard, Shaheen, alle hier. Dann auch McDaniels, kam am Ende dann auch zum Spielzeit. Ich denke, das wird spannend sein, was hier auf dieser Position gehen wird, weil ich bin der Meinung, dass wir einen Receiver brauchen, einen Blue Chip Number One. Meredith hat das nicht ganz erfüllt diese Saison. Dann die O-Line war ein Struggle. Mitchell Webb fand ich, hatte Zeiten, in denen er gut war, allerdings auch Spiele katastrophal.
Charles Leno, ja, nicht. Da brauchen wir meiner Meinung nach einen neuen. Die Guards sind hier ziemlich gut, werden ein bisschen alt. Dann die Defensive, Eddie Jackson führt uns an in Tackles, dann Danny Trevathan, Amos, Craig Maggart, Freeman und Kwiatkowski. Danny Trevathan bei 15, 13 für Akeem Hicks, 12 für Freeman, Adrian Amos 10, Anthony Sartin, der Rookie bei Tackles for Loss. Ich denke vor allem auf der Linebacker-Position sind wir auf der Suche nach ein bisschen mehr Speed, bisschen mehr Coverage Abilities. Dann haben wir Leonard Floyd mit 8 Sacks. Er fehlte auch einige Zeit am Anfang. Nämlich er spielt hier nur knapp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 Spiele und 8 Sacks. Das ist dann schon ziemlich gut. Das gleiche mit Pernell McPhee. Er hatte auch 8 und er spielte hier nur 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 Spiele. So unser Pass Rush ist eigentlich ziemlich gut, nur ja, dieses Jahr waren sie ziemlich verletzt. Dann Anthony Sartin, der Rookie 4th-Runden-Pick, fand ich hatte eine exzellente Saison. Auch Russell McKinney in relativ wenig Snaps, wie man hier sehen kann, ein Viertel von Sartin, mit 5,5 Sacks, das ist eine Leistung. Andre of the Free Agent. Dann Jaron Elliott hatte 5 Sacks, Joe Rutherford 4,5, der Rookie, ziemlich gut. Gerald Freeman 4, Akeem Hicks, definitiv ein Trade Option, meiner Meinung nach nicht, spielt nicht nach seinem Contract hier. Dann haben wir Interceptions 6 für Eddie Jackson. Trotzdem denke ich, dass man auf der Safety-Position vielleicht im Draft etwas machen kann. Frederick Garnes, der Rookie, auch Cornerback, ist eine Position vonnöten. Ich denke, er ist ein 97 Acceleration. Agility ist gut. Ich denke, man braucht einfach ein bisschen mehr Skill Positions. Adrian Amos nur ein Pick, trotzdem fand ich, spielte eine gute Saison, spielte mehr in der Box, war vielleicht ein Fehler meiner Seite, trotzdem hat er sich natürlich den neuen Vertrag hier absolut verdient. Frederick Garnes mit 12 Deflections, Mager und Kamara mit 10 und dann Amos mit 4 hatte seine Hände, also trotzdem viel da im Spiel. Forced Fumbles 3 für Leonard Floyd. Blocked Kicks hatten wir einen von Bronson Worsley, Safeties hatten wir von Trevathan, Freeman, Joe Rutherford und Kwiatkowski. Touchdowns waren es 3 für Garnes, 2 für Jackson, dann noch einige hier für andere Spieler. Und hier sehen wir es. Leonard Floyd mit 12 Spielen, McPhee mit 11, das ist natürlich ein Problem. Dann Adrian Amos hat auch die meisten Snaps. Dann Kicking Will Lutz mit ziemlich guter Quote, wobei 81% ist okay. Ich denke, oft war der Wind hier heftig, darum auch einige Verschossene. Dann Punting, Kick Return war es Frederick Garnes mit einer ziemlich guten Leistung hier. Und Punt Return Cooper Cup. Schauen wir uns mal die Statistiken an der ganzen NFL. Mit den meisten Yards haben wir Aaron Rodgers 5005 Yards, Matt Ryan, Dak Prescott, Jimmy G, Philip Rivers, Drew Brees, Tom Brady, Russell Wilson, Tyrod Taylor, Big Ben, Watson, Derek Carr und Andy Dalton. Dann Warren Goodley, der Rookie. Touchdowns ist Aaron Rodgers, Dak Prescott, Tom Brady, alle mit 40. Dann Drew Brees. Interceptions ist Cam Newton, dann Andrew Luck, Mitchell Trubisky, Derek Carr, Drew Brees, Russell Wilson. Dann auch mit der besten Completion Percentage haben wir Tom Brady mit 70, Matt Ryan auch sehr gut. Und das Passer Rating ist Nummer 1 mit hier wirklich geworfen Pässen, Dak Prescott, Tom Brady.
Wer wurde am meisten gesagt? Das wäre CJ Beathard, Andy Dalton, Cam Newton, Big Ben, Andrew Luck, James Winston, Ryan Tannehill, Jimmy G, Mitchell Trubisky in den Top 10s auch. Rushing. Die meisten Attempts Beckham, Thomas Rawls, Ingram, Blunt und Todd Gurley. Definitiv kein Running Back der Bears ist da. Dann Le'Veon Bell bei den Washington Redskins. Die Nummer 1 in Yards, dann Cook, Rawls, Blunt, David Johnson, Todd Gurley, Marshawn Lynch, Carlos Hyde, J.J. Ingram, Terrence West, Ty Montgomery, Hill, Elliott, Fournette, Crowell und Howard, alle über 1000 Yards. Der beste Yards pro Carry ist Jordan Howard. Touchdowns ist Bell, Fournette und Jalen Richard mit 15. Und die meisten Fumbles hatte Trubisky, Blunt. Ja. Receiving, die meisten Catches hatte Davante Adams 109, dann Rob Gronkowski auch über 100, AB, Daz, Allen Robinson, Jordy Nelson, Sanu, Anderson, Mike Wallace, Will Tye und Elshon Jeffrey, alle über 90. Die meisten Yards hatte auch Adams, dann Allen Robinson, Carlos Henderson. Schöne Saison von ihm hier. AB, Des Bryant, AJ Green, Jordy Nelson, Braxton Miller. Kommt hier auch besser in Fahrt in seiner jetzt dritten oder vierten Saison. Ehemalige Quarterback. Dann die Nummer 1 hier ist tatsächlich Hillard. Die meisten Touchdowns hat der Rashad Matthews. Wer war der schlechteste O-Line und Pass Protection? Joe Staley und Alejandro Villanueva. Dann Defense. Die meisten Tackles. Darren Lee Williamson, Levante David, Ryan Shazier. Tackles für Raumverlust. J.J. Watt mit 27, Richardson 21, Michael Pierce mit 20. Die meisten Sacks. Cameron Jordan 25,5, Brandon Graham 20, 18,5 für Myles Garrett und J.J. Watt, 17,5 für Michael Bennett, Montravius Adams mit 16, Everson Griffin und Aaron Donald auch. Interceptions Nummer 1, Pat Pete, dann Ramsey, Zach Brown, Carl Joseph, Aqib Talib, Xavier Rhodes, Luke Kuechly und Darius Slade mit 7. Dann haben wir Forced Fumbles, ist die Nummer 1, Brandon Williamson, der Corner. Schauen wir, was der eine Hit Power eigentlich gar nicht gut. Komisch. Die meisten Fumbles zurückgeholt ist McDowell und Williamson. Und dann Touchdowns hatte Williams und Eddie Jackson 2. Yearly Awards MVP. Yearly Awards haben wir Dak Prescott als MVP in der 2018-Saison, Aaron Rodgers, Matt Ryan, Tom Brady, Russell Wilson, Tyrod Taylor, Drew Brees, Derek Carr, Carson Wentz und Le'Veon Bell. Coach of the Year ist Dan Quinn. Wir gehen kurz durch die AFC. Offensive Player ist Tom Brady, Defensive Player Brandon Marshall, Rookie of the Year Warren Goodley, Defensive Player of the Year, Rookie of the Year Facial Langham. Tom Brady, beste QB, beste Runback Leonard Fournette, beste Receiver Allen Robinson, beste O-Liner Shaq Mason, beste D-Liner J.J. Watt, Kenny Barshall, Jamie Collins, bester Linebacker, beste DB Butler und Zane Gonzalez, der beste Kicker. In der NFC hier wird spannend. Offensive Player geht an Dak Prescott, kein Bears Spieler. Defensive Player ist Cameron Jordan, kein Bears Spieler. Offensive Rookie Gordon Giffels. Dann haben wir kein Bears-Spieler. Defensive Rookie, vielleicht Freddy Garland. Nein, es ist Boris Swanson. Anthony Sargent in 5. Joe Rutherford 6. Brody Day 10. Kein Garns. Das ist ja überraschend und ich hätte gedacht, dass sie hier wirklich Top 3 sein könnte. Mit den Touchdowns, die er auch hatte. Bester QB ist der Prescott, nehmen wir kein Trubisky. Bester Runback Bell,
kein Bears-Spieler. Davante Adams, bester Receiver, kein Bears-Receiver. Bester O-Liner, Zach Martin, kein Spieler der Chicago Bears. Bester Defensive Lineman, Cameron Jordan, kein Bears. Bester Linebacker, Alden Smith, hier vielleicht. Nö, auch nicht. Bester DB, Pat Peterson. Eddie Jackson wird Vierter. Und bester Kicker ist Matt Prater, Will Lutz nur Dritter. Hat es vielleicht ein Spieler von den Chicago Bears in den Pro Bowl Roster geschafft? Matt Ryan, Tom Brady, Prescott, Mariota, Rodgers und Jimmy G. Dann Running Backs sind Le'Veon Bell und Fournette, Thomas Ross, Terrence West, David Johnson und Jay Ochai. Fullback haben wir Sherman und Miller, Brown und Kuhn. Receivers Adams, Robinson, Bryant und Henderson, John Nelson, Anthony Brown, Mohamed Sanu, AJ Green, Alshon Jeffrey, Braxton Miller, Duke Baldwin und Ben Cooks. Kein Bears Receiver. Michael Bennett und Gronkowski, Arsene Hooper und Will Tye, Trey Burton und Luke Wilson. Vielleicht ein O-Liner. Matthews und Solschutz, Ty Sambrailo und Matt Garcia sind die Left Tackles. Left Guard Levitre Osemele, Hollow und Thuney. Center Alex Mack, David Andrews, Travis Frederick und Rod Hudson. Right Guard haben wir Zach Martin, Shaq Mason, Will Peavers und Gabe Jackson. Right Tackle Ryan Schrader, Cannon, Brownskill, 67 overall und Cofield. Also kein Bears Offensiver hat in den Pro Bowl geschafft. Vielleicht defensive Seite Jordan und Watt, dann Graham und Houston, Right Ends Bennett, Garrett, Griffin und Ingram. Defensive Tag, Right End Nummer 3 haben wir Dante Repo und Ndamukong Suh, sind wahrscheinlich Defensive Tackle, keiner Glitch hier. McCoy und Jackson, Joseph und Atkins, Kerrigan, Collins, Golden und Lorenzo Alexander, Bobby Wagner, Darren Lee, Zach Brown und Chase hier die Mittellinebacker. Right Ends haben wir Eldon Smith, Irvin, Chandler Jones und Von Miller, immer noch kein Bears-Spieler. Vielleicht Corner, Pete Ramsey, Rhodes und Keep the Leaf, James Bradbury und Butler, Darius Slay, Quincy Wilson, kein Bears-Receiver. Free Safety, Baron Jones, Eric Weddle, Jim Ward und Jarrett. Strong Safety, Keanu Neal, Carl Joseph, Eddie Jackson hat es in den Pro Bowl geschafft. Das gibt schöne XPs und Jamal Adams, Will Lutz auch im Pro Bowl mit Gonzalez, Martin und King. Dann Punt Returner, Kick Returner sind Switzer und Bernard und Goodwin und Weber. Das heißt, ein Bears-Spieler, nämlich Eddie Jackson, kommt in den Pro Bowls mit seinen 6 Interceptions. Und jetzt kommt es hier zum spannenden Teil, zum ersten spannenden Teil, nämlich zum Resigning. Ich denke, Michael Burton ist ein Spieler, den wir nicht unbedingt resignen müssen. Cam Meredith ist eine interessante Personalie. Sein Price Tag ging nach oben und er will hier 26 Millionen für über 4 Jahre. Ich denke, man muss das fast machen. Ich wäre ihm sogar bereit, hier knapp 6 Millionen zu geben. Weil einfach so talentierte Receiver sind nicht wie Strand am Meer zu finden. Und das wäre jetzt genau nicht einmal 7 Millionen, das ist ein guter Preis. Mal schauen, ob er das annimmt. Und ja, Cam Meredith ist zurück. Dann Sherelle Freeman, einfach zu alt. Josh Sitton brauchen wir nicht mehr groß. Wir haben auch Aaron Moss hinten. Dann ich werde definitiv nicht 10 Millionen Signing Bonus hier abgeben für Eddie Goldman. Das wird nicht der Fall sein. Dann Roy Miller können wir immer noch später holen. Das gleiche mit Elliott. Dann Craig Magor würde ich gern resignen, allerdings nicht für 2 Jahre. Ich wäre da bereit, ja, knapp 5
5 Millionen hinzublättern. Bisschen mehr Signing Bonus vielleicht für ein Jahr. Nee, vielleicht in der Free Agency. Dann Aaron Jones, definitiv 2 Jahre kann man sich auch geben. Recht billig. Aaron Jones von Utah hat sich das verdient. Aaron Yates, definitiv nicht so teuer. Allerdings denke ich, er hat Skills. Ein Jahresvertrag ist gut. Dann TJ Hiller, definitiv hier für knapp 3 Jahren im Jahr, denke ich, geht gut. Bronson Worsley, nee, finde ich, GANZE ist ein bisschen besser. Nur 2 Jahre, vielleicht ein bisschen wegen der Signing Bonus. Ist gut. Russell McKinney will hier sehr wenig Geld. Ich denke, mit dem können wir leben. Schauen, ob er nochmal seine Saison hat. Dann Kevin White, ehemaliger First Round Pick, wird keinen neuen Vertrag hier bekommen. Das gleiche mit Francis McLaughlin. Benjamin Huff gefällt mir sehr gut. Auch nur ein Jahr kann man sich geben von Minnesota. John Harold. Maxi Johnson ist eigentlich, finde ich, ein sehr talentierter Corner. Allerdings würde ich da eindeutig runtergehen mit dem Angebot für ein Jahr. Mal schauen, ob er nochmals ein bisschen sich weiterentwickeln kann. Dann Jake Rudock, nein. Geronimo Allison auch nicht und auch James Robinson nicht. Wir uns noch schnell das Roster an, was wir brauchen. Wir brauchen definitiv einen QB. Running Back sind wir relativ gut aufgestellt. Fullback, Receiver brauchen wir ein bisschen Hilfe. Tight Ends vielleicht, wobei ich denke, mit diesen 2 sind wir relativ gut unterwegs. Dann ein Tackle brauchen wir. Guard sind wir gut mit Long. Cody Whitehair, Aaron Moore sind wir auch nicht schlecht. Right Tackle mit Mitchell Webb ist auch gut. Left End wird ein erster Move geschehen. Add to Trade Block für Keem Hicks. Dann Right End sind wir gut aufgestellt. Defensive Tackle ist eine Position vonnöten. Dann Pernell McPhee könnte man viel Geld sparen, nur seine Production ist da. Da denke ich, wird er mal zuerst im Team bleiben, aber natürlich ein jüngerer Spieler, um dahinter zu lernen. Definitiv Linebackers haben wir mit Raekwon McMillan einen athletischen Tight End während der Saison geholt, der in Coverage nicht besonders gut ist, allerdings sich noch weiterentwickeln kann. Darum denke ich, dass ein Linebacker definitiv im Spiel ist. Right Outside Linebacker sind wir gut. Dann wir brauchen Corner, und zwar ziemlich schlimm. Safety sind wir gut aufgestellt fürs erste. Dann ein Panther. Jetzt haben wir Dubreeze, Alex Smith, Simeon Bowles, Cutler, Hundley, Savage, Bowles, Smith, Osweiler, Griffin, Paxton, Lynch, Kaepernick, McCown, Paddy Hoyer. Und ich werde hier 2 in ein Angebot unterbreiten. Das erste wäre für Paxton Lynch. Natürlich hat das Low Development, trotzdem immer noch sehr jung. Wird natürlich nicht viel Geld bekommen. Würde ich gerne Blake Bortles abgeben. Ein bisschen mehr, ein ehemaliger Erstrunden-Pick. Gute athletische Voraussetzungen hat er. Und er würde definitiv hier ein bisschen Arsch unter dem Feuer geben. Mal schauen. Ich werde ihm da 8 Millionen anbieten. 2 über 8. Mal schauen, wie weit wir da kommen. Beasley, Lafar, Wilson, Richardson, Anderson, Strong und
Den wollten wir letztes Jahr schon holen. Mal schauen, ob er dieses Jahr zu uns kommt. Auch zuerst mal ein Lowball-Angebot für Wilson abgeben. Nicht besonders ein Need, trotzdem hat es ein Spieler hier mir angetan, Max Williams. Gute Catching-Werte, guter Run-Blocker, hat zwar Slow Development, trotzdem denke ich, wäre er eine Verstärkung für unser Team. Zuerst mal schauen, was sein Markt ist. Dann Left Tackle sieht es ein bisschen düst aus, wobei Tyson Braylow war im Pro Bowl. Mach mal ein Angebot, vielleicht hat er da noch 2-3 XPs zum Ausgeben. Aber nur ein Jahr, mal schauen. Left Guard haben wir Chance Warmark, nur eher hier nicht weh. Und Right Tackle haben wir 6 Grief. Und die Frage, ich denke, nein. Dann ein Spieler, den es mir hier angetan hat, ist Eric Armstead. 2 Jahre, der ist immer noch jung, ehemaliger First Round Pick, gute Power Moves, der Rest ein bisschen darunter, trotzdem. Dann als Defensive Tackle Liga. Er wird sowieso nur, wenn wir 4-3 normal spielen, auf dem Feld sein, gute Strength, wiegt viel. Clay Matthews hier oben, mal schauen, was er als Mittellinebacker. Nee, viel zu langsam. Hier vielleicht noch interessant wäre Anthony Walker, aber nur ein Jahr. Wäre Mark Barron, weil er hat einfach gute Coverage, allerdings ist er auch schon älter. Ich denke, wir können da im Draft etwas herausholen. Dann Corner werden wir Greg Mager ein Angebot unterbreiten. Mal schauen, ob er nochmal ein Jahr für uns spielen will. Bot für 33-jährigen DRC abgeben. Sein Angebot wird hier für ein Jahr sein. 6.8 Angebot abgegeben für Dominic Rogers, Cromartie, Max Williams, Wilson, Blake Bortles, Eric Armstead, Tyson Braylow, Sylvester Liga, Paxton Lynch, Greg Mager und Anthony Walker Jr. Nach der zweiten Runde hat Blake Bortles akzeptiert, wir haben ihn. Er ist talentiert und es war jetzt nicht übermäßig viel, auch nur 2 Jahre. Ich denke, er wird da Mitchell Trubisky und die RC. Also, die RC, Dominic Rogers, Cromartie, Wilson, Blake Bortles, Eric Armstead und Anthony Walker Jr. Geht's auch gleich schon los mit dem Draft. Die QBs sind hier Trubisky und Blake Bortles. Die Runningbacks Matthews, Cohen, Jones und Pittman, Fullback keinen. Receiver haben wir Meredith, Wilson, Cooper Cup, Jerome Brown, TJ Hillard, McDaniels, Sean Desir, Dion Sims, Adam Shaheen, Leno, Kyle Long, Will Tanner, Cody Whitehair, Benjamin Huff, Aaron Miles, Mitchell Webb, Joel Morgan, James Woward, Eric Armstead, Russell McKinney, Sartin,
Bullard und Jefferson, Pernell McPhee, Demetrius Kirby, Danny Trevathan, Kwiatkowski, Raekwon McMillan, Anthony Walker, Brody Day und BJ Justin, Leonard Floyd, Joe Rutherford, DRC, Prince Mukamara, Garns, DeAndre Collins und Max Johnson, Adrian Amos und Eddie Jackson. Und was auch passieren wird, Danny Trevathan geht auf den Trade Block. Wird hier entscheiden zwischen Corner Kent, Tackle Theron Foster. U22 Jahre von Wisconsin, sehr schnell, sehr agil, B-Man Coverage, B- Zone, B-Press, Late First Rounder. Wir holen in der Mitte und er ist ein 78 mit Slow Development. Trotzdem hat er hier gute Speed, gute Man Coverage, gute Zone, gute Press. Leider einfach, kann auch tackeln. Dieses Slow Development ist ein bisschen ein Dämpfer. Nichtsdestotrotz ist er ein guter Spieler, der direkt einen Impact hier machen wird. Mit dem 17. Pick in der zweiten Runde holen sich die Chicago Bears Howard Orr von USC, A-Hacker, M-Power, B-Block Shed, erster im 40-Yard Dash, erster im Bench Press, erster im 20-Yard Shuttle, erster in 3-Cone. Was für ein Athlet. Und er ist ein 80 Overall mit Superstar Development, 87 Speed, 92 Tackle, 83 Block Shed, 91 Hit Power Number 16 im Draft mit Zone Coverage Ability. Was für ein Player, schon der 20 beste Middle Linebacker. Das war ein Hit, wie man es so schön sagt. He showed flashes of brilliance and then, during others, looked absolutely lost. Draft experts were flip-flopping on his value almost the entire season, and sources tell me several GMs doing the exact same. He's as physically a gifted quarterback we've seen in this draft, with a power and above-average speed for the position. Mit dem 17. Pick in der dritten Runde, Tyron Fisher, 6'4", A-Spec, A, B+, Catching, B, Catching Traffic, 24-jährig, und er ist ein 79 Overall, Superstar Development, 88 Speed, Route Running ist okay, Catching Traffic, Spectacular Catch 91, Jumping 93. Was für ein Receiver hier, der hier mit Cameron Meredith einen gefährlichen One-Two-Punch hier bilden wird, auch sehr ähnlich zu Cameron Meredith, aber Superstar Development, was für ein Receiver in der dritten Runde. Den nächsten Pick werden wir wegtraden, und ich denke, dass die Colts nicht besonders gut sein werden. Ein zweiter Runden-Pick wird es tun, aber wir sind schon wieder on the clock. Numero 1 und Numero 2.
Wir werden nochmal Corner gehen. Ross Myers, B-Zone. C plus Man, C plus Press nicht besonders schnell. Trotzdem denke ich, werde ich ein Plätzchen finden. 72 Overall, 87 Speed ist okay. Man Coverage, Zone Coverage ist gut. Ein ähnlicher Spielertyp hier wie Frederick Garnes, trotzdem ein guter Pick. Spät in der dritten Runde. Do you think he's gone? Is that he simply isn't in good enough physical shape to see significant action early in the season. Even with a full off-season of NFL conditioning, the feeling is that he will not be able to stay on the field every down and maintain that high level of play coaches want out of their guys. The game never slows down at this level. He's going to have to get in better shape if he wants to be an every down player. This is a kid who may eventually make an impact in the league, but it may take an entire year to get his body. Ja. Mit dem 17. Pick in der 4. Runde selecten die Chicago Bears Sherman Moulds, 6'1", 21-jährig, ein guter Athlet. Seine Top 3 Skills sind nicht der Wow, trotzdem finde ich, hat er gutes Potenzial. Von Louisville, noch sehr jung, und er ist 1,70 overall, gute Strength, gute Power Moves. Ja, definitiv ein Spieler mit Potenzial, nicht gerade das Beste hier gewesen. In der 5. Runde ist es Enrique Capel von Wisconsin, 22-jährig, B+ Round Block, B- Pass Block, C+ Impact Block von Wisconsin, 75 overall, Nummer 56 im Draft, guter Run Block, guter Pass Block. Er wird hier wahrscheinlich hinter Kyle Long spielen am Anfang. Sehr schöner Potenzial. Hier ein weiterer O-Liner. Mit dem 4. Pick in der 6. Runde nehmen wir Ross Johnson von LA Tech, Speedback, 4,36 Speed, gute Tube Move, gute Ball Carrier Vision, und er ist ein 71 overall, sehr ähnlich wie Tariq Cohen, kann besser den Ball fangen. Von LA Tech, mal schauen, was er in der Preseason für uns anrichten kann. Immer noch in der 6. Runde Sean von Dyke von Duke, B-Tackle, B- Blockshot, B- Hit Power, sehr gute Bench Press, sehr schnell, gute Broad Jump. Er ist 21-jährig, er ist ein 71 overall, gute Strength, gute Blockshot. Ja, ist definitiv ein besserer Verteidiger als Pass Rusher, allerdings sehe ich hier relativ viel Potenzial, auch weil er erst 21 Jahre. Noch 2 Picks haben die Bears. Der erste wird Chip Lentz sein, ein Left Tackle von Montana State, 74 overall, guter Run Blocker, gute Strength. Der Nummer 48 wäre er eigentlich. Ja. Letzten Pick in diesem Draft, Jamel OB, 21 Jahre, nicht sonderlich stark, von Michigan State und 72 overall, gute Impact Block. Seine Strength ist ja nicht besonders gut. Das war's mit dem Draft 2. Schauen wir uns unsere Draft Picks an. Der erste war Kent Parker, sehr guter Spieler, gute Man, gute Zone, sehr schnell, leider mit Slow Development von Wisconsin. Dann Howard Orr von USC, das war ein super Spieler, super Development, sehr schnell mit Zone Coverage Abilities. Dann Tyrann Fisher. Jetzt ist natürlich das Problem, Jerome Brown geht immer weiter runter. Marcus Wilson sieht hier recht ähnlich aus wie Tyrann Fisher. Mal schauen, was da passiert. Vielleicht ein Trade von Wilson. Dann Ross Myers, ein guter Pick. Hier der Corner von Colorado State. Dann Sherman Moulds, definitiv
mehr erhofft von ihm. Dann Henrik Capel, sehr guter Right Guard in der 5. Runde. Ross Johnson, sehr schnell, kann den Ball fangen, hat auch ein paar Moves. Sean von Dijk, 21 Jahre alt ist er, definitiv ein Run-Stopper. Dann Jim Lenz, gutes Value in der 7. Runde. Und Jamal Obi, der Right Tackle, sehr jung, bisschen weak. Allgemein fand ich ein relativ guter Draft. Vielleicht ein bisschen mehr Superstar Developments hätte man sich wünschen können. Allerdings kann man sich nicht beklagen über diese Overalls. Die Bengals holten sich Free Safety Cedric Dams und das ist eine Maschine. Besser Man Coverage als Zone, sieht er auch nicht oft, sehr schnell, guter Hit Power. Sie haben noch Alexander Linthicum, sehr junger Spieler, auch nicht schlecht. Dann die Bills nahmen Franklin Office, sehr guter Strong Safety. Dann Popi Nane, Superstar Development, ein Speed Rusher. Die Broncos nahmen Miles Fitzgerald, Defensive Tackle mit Quick Development. Sehr schön für sie. Dustin Dorsch von Auburn, Superstar Development, Right Guard. Dann 70 Overall Wortham in der 5. Runde. Und sonst relativ Durchschnitt hier. Die Browns, Latavian Sims, sehr 82 Overall. In der 3. Runde Nordley Taylor. Dann Alexander Correa, Quick Development Center. Dann ein Callback, in dem ich interessiert war, Quinn Gresham in der 7. Runde mit Superstar Development, meine Güte. Die Frage ist seine Base so low, dass er auch mit dem Superstar Development nie wirklich da sich entwickeln kann. Trotzdem hätte ich ihn mir gern gesnackt, weil mit 7th Rounder ging früh. Dann Bradley Parks in der 7. Runde, gute späte Draft Picks hier für die Browns. Buccaneers, Kaifa Levy Trade, 80 Overall. Da nahmen sie Lovelock, Thailand, Nick Burns, guter Thailand, guter Run Blocker. Dann noch Cumberland und der Center Jonathan Bin, alle über 70 Overall. Die Cardinals nahmen Kevin Bower, Quick Development Left Guard von Ole Miss. Sonst war das biedere Ware. Die Chargers, Griffin Horton, Free Safety, Quick Development, viele gute Safeties. Norman Klutz war ich auch interessiert. In der 2. Runde Slow Development, guter QB, nicht desto trotz. Und sonst war da wenig vorhanden. Die Chiefs, Pierce, Fletcher, guter Right Outside Linebacker. Houston Wentworth, guter Development Quarterback. Hier jetzt also mit Patrick Mahomes vor ihm. Dann haben wir noch Lacey, 77 Overall in der 7. Runde. Hätte ich nicht erwartet von ihm. Haben wir zwischen ihm oder unseren 7. Runden Pick entschieden. Wäre sicherlich die beste Variante gewesen. Der Draft für die Chiefs, die Colts nahmen Ronnie Perry, Quick Development, Defensive Tackle. Spencer James, bisschen weak für die 2. Runde. Travis Alexander, guter Right Tackle. Carter English, guter Center hier. O-Liner war wichtig für die Colts. Dann die Cowboys mit einem Superstar Development. Allerdings ja, nicht gerade der beste Pass Rusher momentan. Trotzdem viel Potenzial. Sonst war da nicht viel los. Brandon Devon, Slow Development, trotzdem ein sehr guter Spieler mit Pass Rush Abilities auch. Dann Dorsey, Superstar, der Rookie von Kansas, Pass Rusher. Asher Hicks, guter Left End. Dann Alexander in der 7. Runde, 71 Overall. Die Eagles nahmen Olin Brightful, Quick Development,
3 Jahre jünger als Fischer. Trotzdem Roll Troutman, guter Receiver in der 3. Runde. AJ Lopez war ich interessiert, besser als ich es erwartet hätte. Dann in der 7. Runde Wheatley, sehr weak. Holcomb, nicht schlecht, auch weak. Die Falcons nur mit 3 Picks. Mitchell Basil, guter Right Guard. Zach Keenum, Quick Development von Miami, schöner Quarterback. Und Shable, ein weiterer O-Liner. Die 49ers nahmen Weiss, der Pick in diesem Jahr, Superstar Development von Clemson, sehr guter Quarterback, dann ein guter Center für ihn, dann noch ein Skill Position, Sherwin Day Adams, sehr schnell, sonst war defensiv nicht so ein guter Draft. Chandler Fedorowicz, guter O-Liner für die Giants, und sonst war dann nicht so viel dabei. Die Jacksonville Jaguars nahmen Andy Hoffman, ein guter Vertical Threat Tight End, gute Hände. Sie nahmen Joey Johnson, 70 overall. Huggins, Nitschke, bisschen weak, nicht gerade der beste Draft für die Jacksonville Jaguars. D'Angelo Servanka, der Corner, sehr schnell, 79 overall. Rashawn Slater, guter Running Back. Dann auch noch ein Quarterback, George Cannon. Dann Tavares Wayne, Slow Development, guter Man Abilities, hier 80 overall, habe ihn gar nicht gescoutet. Daryl Combs, weak. Blake Garcia, auch weak. Die Lions, Byron Randall Ellis, Slow Development, zum Glück haben wir ihn nicht genommen in der 1. Runde, weil unser Spieler war auch slow, können wir gar nicht sagen. Garrett Forthbell in der 3. Runde, Quick Development, bisschen weak mit 80. Lions, die Lions nahmen die Lions, guter Left Guard. Acquire, ein nicht so schlechter Center in der 6. Runde. Die Packers, Dalton Wendell, schneller als ich es gedacht hätte, gutes Spectacular Catch, was für ein Receiver, er mit Aaron Rodgers, mit Devontae Adams, mit Randall Cobbs, gefährlich in unserer Division auch noch. Zum Glück haben wir einen Corner gedraftet. Die Panthers, Hanson Creighton, guter Pass Rusher, 83 overall, sonst relativ wenig. Die Patriots haben Sambers, Superstar, er war ein Projected Early First Rounder, fiel dann bis spät in die erste, und da haben sich in die Patriots gesnackt. Mitchell Lindholm, guter Linebacker mit Quick Development, relativ guter Draft hier für die Patriots. Dann Flanagan, Center Superstar zu den Raiders. Dann Elias 82 overall Fullback. Bernardo, 74 overall Corner in der 6. Runde, guter Draft. Hier für die Raiders. Die Rams nahmen Chandler Costanzo, Superstar Development, der macht Druck auf Jared Goff, so soll es sein. Dann Margarito Amaro, guter Right Guard, guter allgemeiner Draft hier für die Rams. Die Ravens, Delonte Neighbors, was für ein Speed Rusher, gute Vernetzungs, Speed, Block Shedding, alles da vorhanden. Houston Bortles, der Bruder von Blake, gute Center. Dann in der 7. Runde Stanley Makakovic, weak, trotzdem guter Pick für die 7. Runde. Forster, den wollte ich nehmen, auch Slow Development. Ich hatte da meine Augen auf die total falschen Spieler, wenn es nach Development geht. Sonst war dann nicht viel los. Die Saints nahmen Quarterback Vincent Certain. Bisschen ein schlechterer Arm, dafür hat er gute Accuracy und kann den Ball laufen. Dann war da noch Allen Lamian, ziemlich guter, ausgewogener Draft für die Saints. Die Seahawks haben Trayvon Blanton,
super Receiver mit Speed, Spectacular Catch, Route Running, alles vorhanden bei ihm. Sonst relativ wenig. Die Steelers nahmen Harris Klein, sehr guter Corner, 81 overall. Gordon Abbott, guter Quarterback hier zum Aufbauen. Die Texans, Javonte McIlvin, Strong Safeties, Superstar Developments. Die Safeties waren ja übelst krank hier in diesem Draft. Dann noch Carter, 72 und Heston Hampton. Die Titans nahmen Crosby Tate, der beste, meiner Meinung nach, Teil in diesem Draft. Kann auch Run blocken, sehr wichtig für sie. Guter Right Guard Frank Madsen. Sonst relativ wenig hier vorhanden. Und die Vikings noch zum Schluss. Hunter Sylvan, Quick Development Left Guard. Connor Unger, Left Tackle, ziemlich gut, sonst relativ wenig. Ich würde sagen, allem in allem hatten wir einen ziemlich guten Draft. Jetzt werden wir uns einfach noch die undrafted Free Agents anschauen. Zuerst haben wir Kerry Cuba hier zurückgeholt. Dann als Fullback von Rutgers, John L. Norris. Der dritte Talent wird mal Javier Delegado sein, der auch relativ guter Roundblocker ist von Air Force. Dann ein bisschen Competition. Zach Starkowski, 2 Jahre jünger. Overs schon besser. Trotzdem Benjamin Huff im direkten Duell. Mehr Strength ist da vorhanden. Mal gesigned als Free Safety Brandon Johnson, jung, er 21-jährig von Vanderbilt. Willie Jenkins von Virginia, gutes Zone Coverage als Strong Safety. Und Panther Zach Woodall. Auf dem Trade Block ist jetzt mal drauf geworfen Marquise Wilson und Ron Brown. So, dann war es das jetzt von der Offseason. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns wahrscheinlich wieder ohne Preseason direkt. Dann in der Woche Nummer 1 der 2019 Saison. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Tschüss Leute, bis zum nächsten Mal.